Hey. Da isch de Chris. Und der Raffi. Mir spiele The Legend of Zelda: Breath of the Wild im Hardcore-Modus. Mir schliche da in der Gegend um ein bisschen, weil es hat irgendwo ein Liner. Ah, dort hinten müsste es sein. Was wo? Da, dort, schau. Tatsächlich. Fuck. Wir sind auf dem Plateau. Wir sind auf dem Plateau, genau, das ist das absolute Stadt. Hey, du siehst mich Ah, nicht! oh, shit, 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 Oh, shit, das shit, shit, geht. Shit. Oh, tschüss. Nein, Ah, nein, oh. nein, du hast mich nicht gesehen, du hast mich nicht gesehen. Ich bin nur eine Blume. Ich bin eine Blume. Ich bin eine Blume. Oh Mann. The fuck. Der sieht dich nicht, komm, schleich weg. Die Blumen sehen so schön aus. Oh mein Gott. Wo wollen wir eigentlich? Ah, da, nur zum Wir Shrine. wollen zu dem Shrine daten. Also, der sieht dich nicht mehr. Drück mal dort oben aufs Pfeifen. Nein, ist schon gut. Ist schon gut, ist schon gut. Da haben wir dann gerade noch einen Guardian. Genau. Guardian. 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 Ich habe mal Nein, glaube ich im nicht. Normalmodus habe ich so einen können kaputt machen. Im Start. Also einfach da so. Also, da im Startgebiet. Ja. Ich habe es geschafft. Einfach mit den Waffen, die du da findest. Also, es war nicht einfach gewesen, aber es ist gegangen, ich habe es geschafft. Oh. Was passiert? Oh Mann, fuck. Ja, fuck, die fuck. Dinger sind schon im Normalmodus schwierig. Wenn du kein Herzchen hast am Anfang, machen die dich mit Es einem geht Schuss schneller, tot. hä? Also, ich habe das Gefühl, das das hat schon dann nach. Oh, fuck. Oh, wird's dunkel. Ja, es wird glaub. Oh, okay. Habe ich nicht das Gefühl, sie pfeifen schon, also, schneller Könnte im schon sein. Rhythmus. Also, Oh. Wow. Es ist überall, von überall kommen jetzt. Das Game ist Oh. scheiße. Das macht mir einfach Angst. Das ist nicht cool. Okay, ciao. Ui, ui, ui. Master Modus. Jawohl, das ist nicht für. Ich habe gedacht, wir kommen heute noch schnell, schnell durch da. Also mindestens, dass wir das Plateau erledigen. Aber ich habe das Gefühl, das könnte ein bisschen länger gehen, als wir Schwierig gemeint werden. haben. Gemeint haben. Ja, wir müssen uns vorbeischleichen, oder? Ja, Aber so ein bisschen Ausrüstung wäre aber schon etwas Hübsches. Ja, aber wenn wir natürlich. Wir können Gegner nicht bekämpfen, weil wir bessere Waffen brauchen. Wir finden aber keine Waffen, wir müssen Gegner bekämpfen dafür. Ja, sonst nehmen wir uns einfach ja, Backen zusammenklemmen und durch. Das Problem ist, wenn wir mehr Waffen verbrauchen, als wir finden, das ist ja das Problem, das wir vorher hatten. Also in der letzten Folge. In der vorletzten Folge? Genau, beim ersten Kampf. Ja. Bombe. Bombe! Dann lohnt es sich irgendwie gar nicht am Schluss. Ja. Also ich würde auch sagen, wir scannen irgendwie so zwei Folgen lang am Boss. Nein, das ist ja dann nicht lustig. Ja, das tun wir dann einfach schnell durchlaufen. Das ist ja keine Herausforderung. Wieso nicht? Das ist schon so. Ich würde sagen, es ist so, dass du hast Hilfsmittel und du kannst sie nutzen und das Spiel will das. Ja, Ja. aber die sind nicht in-game gewesen. Nein, du kannst ja einfach auch peitschen und die selber peitschen. Zwei Hände. Zwei Hände. Zwei Hände. Zwei Hände. Bombe. Bombeklatsch. Klebt hat's, klebt. Ja. Oh. Kannst schon noch von Glück reden, hast keine Runde genommen. Ich weiß schon, warum dass ich keine Runde Ja, bla, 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 bla. Du bist so ein Angeber. Ja, ist doch wahr. Aha, Ich das weiss ist doch, dass es da Zufall. davor Ja, holt. du weißt alles. Ja, ich weiß alles. Also, wo jetzt da noch eine Schatzkiste wo? Überall dort. Also, hol sie komm. Ja. Scheiße, jetzt wirklich gut gewusst, was ist. Klar ist. Ah, Profis müssen mal verlieren. Ja. Hoppla! Zack! Im echten Leben wärst du sofort tot, wenn du so etwas machst. Ja, wahrscheinlich ist also Knick gebrochen. Alle Rippen Knochen hin, gebrochen. ja, alles weg. Alle Tschüss. Organe Ah, sofort Bernstein verdruckt. braucht man natürlich, oder? Mit Ja, dem das kann man ist wichtig. kämpfen. Ich habe immer gemeint, dass du etwas mit dieser Kugel musst machen da. Aber die ist nur zum zeigen, dass du überspicken kannst. Ganz genau. Chris. Clever. Ist doch klar, oder? Ja, ist nicht allen klar. Aber man merkt, dass es langsam ein bisschen abfährt, ob du Zeit mit mir verbringst und du dir so ein bisschen Gedanken machst. Das ist nicht. Ich mache mir Gedanken, dass ich einfach mal auf den Knopf drücke. Das ist nicht, gewesen, was ich wollte. Ja, schon klar. So. Ah, come on! Und so macht man, dass Erfolg einfach ein bisschen harziger wird. Oh ja, Hauptsache es sieht cool aus, oder? Ich meine, Das ist ja. wichtig. Das hast du nicht vergessen. Was eine? Aha. Das ist Oh nein, wir haben ein den Stein richtiger, nicht kaputt ein richtiger Profi hat alles gleichzeitig. gemacht. Ja. Ja. Aber eben durch das du halt einfach nur ein Semi-Profi bist. Genau. Die Disserei da ist unglaublich. Ich finde es Hey. auch lässig. Ich meine, Ja, das ich macht merke aus, es. Das ist die Würze. Ja. Das ist die Würze. Das sind die Fürze. Ah, weh. In den Fürzen liegt die Würzen. Moment, das gar nicht. Ah, nein. Darum machen wir Okay. nur eine Viertelstunde, weil sonst wird es schlimmer. Ja. Eben, in dem Fall in der Kürze liegt die Würze. Yes. Du als Koch kannst du das bestätigen, macht das Sinn? Je weniger lang dass man etwas kocht, desto würziger ist es. Ja, ich würde auch sagen, zäher und ungenießbar, aber. Warte jetzt, Gemüse sollte man ja nicht irgendwie eine Stunde lang kochen. Ach ja, ich war jetzt beim Fleisch gewesen, beim Ja, Fleisch, logisch, also logisch, meine logisch, logisch, Gemüse, logisch. meine, Ja. Ist klar. Also nein, ja. Ein Schild wäre aber schon nicht schlecht. Das ist nicht, was ich will. Okay. Ja! Mach's! Und nimm's! Nein! Sie sind viel schneller. Okay. Macht euch sich kaputt, machen kaputt. Was machst du denn da? Scheiße, die Waffentasche ist voll. Okay, die brauchen wir natürlich, die Ausdauerschrecken. Ausdauerheuschrecken. Okay. Wieso tust du wegwerfen? Aha, stimmt. Weil du Platz machst. Gib ihm! Super, und wo ist der Schild? Nimm ihn. Ja! Schön. Nur haben wir keine genug gute Einhandwaffe. Mal, jetzt dann gerade schon. Ah. Leck du mir, du bist ein Profi. Ah. Okay, doch. Das ist nicht, was ich will. Ah, Digga, Mann, Ah, nein, Scheiße! ich sehe nichts! Ah, nimm die zusammen! Ja, der wirft mich um in der Gegend. Ah, da lenken die an und patsch! Super. Und wo ist der Kopf? Ja, gut. Oh, gib ihm! Noch mehr von diesen Reiben! Ah, es ist dunkel. Nein, Oh, nein, Mann. das ist der falsch. Was machst du denn? Ja, ich habe den. Das, was ich will. Du machst mich fertig. Ja, noch ein Stock weg. Der bringt eh nichts mehr. Wow. So. Chris. Das war jetzt gerade ein bisschen Hypertension gewesen dran. Ui, du. Das ist eine Route, sonst nichts. He? Gut, was haben wir jetzt? Noch schnell ein bisschen ordnen. Okay. Das ist eigentlich alles nicht schlecht. Ist ganz okay. So, Boxstock. Bockstock. Okay, dann würde ich sagen, eigentlich macht es jetzt mehr Sinn, wenn wir da durchgehen. Dann gehen wir jetzt. Und schon mal in die Berge, ein bisschen Chilis Jawohl, essen. genau, ja. Ah, ich liebe Chili. Ja, genau, sag dir gerade rein. Kein Problem, mach nur. Ja, hör auf brüllen. Es kommt alles gut. Oh, ich glaube nicht. Easy, ciao! Ey, das macht mich verdammt nervös. Wie dort bei dem vergessenen Tempel, wenn du unter den Boden gehst und dann irgendwie, keine Ahnung, 10 so Zielvisier an dir draufkleben und du denkst Ja, auch von so. allen Seiten kommen jetzt. Und ich habe probiert, ein Selfie zu machen, ich habe es aber nicht geschafft, bin voll gestorben. Ich habe einen gesehen, der alle 10 miteinander können umleiten, also zurückschicken. Also das Video online, ja, das hat hure geil ausgesehen. Das sind einfach 10 Explosionen und immer so bam, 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 einfach alle, die dann kaputt gegangen sind. Wow. Das ist dann ziemlich geil. Kannst du das auch zeigen? Schau dir das Rössli. Was? Ein Rössli links. Aha. Ja. Willst du mit dem Rössli spielen, Raffi? Geh mal streicheln. Kumpel! Wow. Ja, was hast du gemeint? Hast du gemeint, ich versage, so wie du? Versagen. Versagen tönt so nicht richtig. Also ich weiß nicht, wenn du das so hörst, so. Mein Schweizerdeutsch ist ja sonst schon komisch, aber Versagen. Sag ja verschissen. Da weiss ich, kommt jeder draus. Oh. Hallo, hallo! Nein, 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 nein. Was? Flederbeißerflügel? Flederbeißerflügel. Oh ja, da Aufnahme. Die testen da deine Zungenakrobatik. So. Das Was ist willst du natürlich jetzt? alles Zeugs, was wir im Moment noch nicht so brauchen. Jetzt gehen wir in die Berge. Für das gehen wir Chilis holen. Für das gehen wir da durch, weil das der kürzeste Weg ist. Aber dort hinten hat es eine Schatztruhe. In dieser Schatz... Ah! Oh. Ah, schade, hab ich gesehen. Jetzt musst du kämpfen. Oh yeah. Gut. Nicht schlecht. Oh. Und. Ah! Ah, Dude, was machst du? Nein. Ah ja, kochen, jetzt haben wir natürlich noch nichts. He? Nein. Das muss jetzt einfach lang. Pilz fressen? Wieso nicht? Jetzt gib mir. Nein! Fuck, du arschgesichtiges Das ist so etwas geworfen habe ich praktisch nie. Ja, so ein ich mache es Element, auch zu wo wenig, ich- aber jetzt müssen wir es machen, weil. Sonst haben wir keine Chance. Ah ja, stimmt, das ist auch noch etwas, was ich vergessen habe. Monster heilen sich jetzt selber. Wie? Darum blinken ihre Anzeigen rot. Das heisst, wenn du sie schlägst und sie lange in Ruhe lässt, dann nachher heilen sie sich einfach wieder. Oh nein, du kannst nicht einfach abwarten, T drücken und Nein. ihm wieder ein bisschen Schaden geben. Gibt nichts mehr in diesem Stil. Oh Mann, was suchst du, Rubine? Nein, viel. In einem von denen hat es viel drin. Really? Ja. Oh Mann, du bist schon. Kommst Ja, schon voilà. draus. Aha. Okay. Holzpfeil. Hotspot. Holzpfeil. Hots. Hotspots-Pfeil. So, jetzt da hinten geht es rauf. Dort gehen wir jetzt go Chilis holen. Das einzige Problem, das wir jetzt haben werden, ist, dort oben hat es zwar einen Kochtopf, aber auch drei Moblins, die den beschützen. Du, das ist kein Problem für so Profis wie wir Und sind. Kochen wird ein bisschen schwierig. Okay, eine weniger. Also ich muss ehrlich sagen, es gibt ganz so ein anderes Gefühl, das so zu spielen. Weil du einfach weißt, du bist so unterlegen, du bist Jawohl. so schwach. Es ist eigentlich wie da, wo wir es zum ersten Mal gespielt haben. Habe ich so ein bisschen ein ähnliches Gefühl gehabt, weil du einfach keine Ahnung hast, was auf dich zukommt und wie schwierig das es wird. Und oh, das sieht mega anstrengend aus. Oh. Ich glaube, wir werden mehr schleichen und machen und tun als etwas anderes in dem Let's Play. Der Chris hat noch 3 Minuten Spielzeit für drei Gegner. Und wir hoffen doch sehr, Mein Schild ist ja schon fast dass es kaputt. knappt. Dass es klappt. Aber ich glaube, es wird knapp. So habe ich glaube, es wird. Ich hoffe, dass es knappt. Ich glaube, es knappt. Ich glaube, es knappt. Wieso siehst du mich? Ich bin am Schleichen. Lass mich in Ruhe. Die haben auch geschärftere Sinn, hä? Ja. Nein! Und tschüss. Bomba, Bomba. Oh, stimmt, das wäre eine gute Idee gewesen. Nein, nicht. Ah, ey, Digga. Ja, Das ist einfach, wenn du nervös bist. Tack. Und gerade entwaffnen. Und was? hat er nicht fallen lassen, der. Oh, weißt du, dann hat sie noch so eine hohe Reichweite. Mit diesen hohen Stöcken. Das sind einfach blöde Hunde. Oh, ah. Ah, Digga. Ah! Ah, scheiße. Versuch einfach anvisieren und ausweichen und dann. Oh, Grillfleisch. Hey! Essen Sie. Oh Mann, leg doch einfach ab. Oh. Oh, Ah, das Mann. glaube ich ja nicht. Hey, Also, ganz knapp nicht geschafft. ich bin mir auch nicht mehr gewöhnt, ehrlich gesagt. Das Spiel spielen. Ja, weil in Mario kannst du, wenn du ja schiessen tust, dann schiessest du automatisch in die Richtung, wo die Kamera schaut eigentlich. Und nicht, wo der Mario schaut. Stimmt das? Piep. Faule Ausrede. Ja. Dein Gesicht ist eine faule Ausrede. Ja, der Fall. Also mal schauen, wo dass wir da stehen, wenn es weitergeht. Hoffentlich nicht mit drin. In the middle Okay, of. jetzt mit drin. Okay. Komm, ey. Also, Ja. Jetzt Warte jetzt. rumbömbeln. Die sind jetzt wahrscheinlich wieder gerespawnt. Nein, sind sie Nope. nicht. Oh, Scheiße. Ah, das Okay, ist so easy. gemein. Das Game ist fies. Nein, Bombe rollen, rollen, das hab ich rollen. wollen. In dem Fall sehen wir uns in der nächsten Folge wieder. Dann, wenn ich's verkacke. Jeder hat seine Chance da. Bis dann. Easy, ciao.